100,000. Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Herzlich willkommen zurück bei Fallout 4. Es is, ich muss jetzt einmal kurz Revue passieren lassen. Rüste deinen Magen gegen den Nebel. Mit Whisky! Ja, ja. Und zwar, es is heute der 13., na, Entschuldigung, der 12. Februar 2020. Meine letzte, Mitch, sag das nicht, aber danke. Meine letzte Aufnahme war am 28.12.2019. Ich werd jetzt ein paar Minuten brauchen, bis ich wieder drinnen bin mit dem ganzen Scheiß. Und die Episodenlänge wird jetzt da auf knapp 40 oder sagen wir 30 bis 35, 45 Minuten, sowas in die Richtung gehen. Aus Qualitätsgründen. Ich bin nämlich dahinter gekommen, dass sich der PC und das Aufnahmeprogramm net gar so vertragen. Und jetzt muss ich eben aufgrund der Episodenlänge ein bissel an der Qualität schrauben. Gut. Boah, was haben wir denn hier angezogen das letzte Mal? Ah ja. Okay. Beschützt eure Liebsten mit den besten Waffen weit und breit. Nahrung, Stimpacks, alles auf Lager. Jo. Sehr gern. Schauen wir in Pip-Boy. Wir haben einiges gemacht das letzte Mal, das kann ich mich noch so halbwegs erinnern. Wir haben den Onkel Ken, glaub ich, haben wir zurückgeholt zum Mitch. Die Schwester Aubert müssen wir noch machen. Blood Tide. Ah. Ah, das is aus dem Vault DLC, genau. Schauen wir mal. Sehr gut. Ja, ein bissel was weiß ich ja noch. Trotz der über anderthalbmonatigen Pause, die ich gemacht hab in Fallout. Wir werden jetzt einmal drei, vier Missionen angehen und dann werden wir zurückkehren und alles miteinander angeben. So werden wir's machen. Warte mal. Also, die Engine könnte es, aber es is halt, ja, ihr wisst, wie alt die scheiß Engine schon is. Gut. Ah, da war ein bissel was. Wir haben genug zu tun. Wo müssen wir überhaupt hin? Weil wenn, dann mach ich da Haddock Cove. Weißt was? Wir werden da einfach eine Schnellreise hinmachen. Mit einem Stimpack kann man gefallene menschliche oder tierische Begleiter im Kampf wiederbeleben. Na bitte, jetzt wisst's das auch. Wir müssen da weiter. Sag mal, wie spät is denn überhaupt? Mitten in der Nacht, weißt was? Da hätt ma a Sofa. Solange du das Zeug trägst. Ja, natürlich, Nick, wie immer. Wie schon von Anfang an in dem ganzen Schas. Wir werden die Nacht einfach abwarten. A Bett find ich da jetzt grad net. Wir werden 6 Stunden warten. Und vielleicht haben wir dann a Glück mit dem Wetter. Oh ja, es geht. So, dann mal wieder speichern. Haddock Cove. Ah. Was war das? Jetzt haben wir noch mal angelockt, den guten Jungen. Wir haben nur einen. Was auch immer es war, jetzt ist es weg. Naja, Nick, verlass dich drauf net. So is besser, glaub ich, gell? So seht's es was. Ich weiß, mein Aufnahmeprogramm is relativ finster. Sollte nicht lang dauern. Mirelurk-Ei. Okay. Ja. Auffa! Uah. Geeignete Stuhlprobe, sehr schön. Ah, schön da bleiben, Junge. Ist ein Krampf zu viel, ich weiß, mein Freund. Aber wo hat er denn jetzt da? Wo hat er denn jetzt da hieballert? Nick. Du brutaler Rambo, du. Ah, da. Da is der dritte. Da. Kemma, ich glaub, da brauchen ma net einer gehn. Aber das is frohlockend da. Ah, das ganze Gebäude da, der ganze Gebäudekomplex, der frohlockt. Kurz en Blick, haben ma vielleicht a andere Waffen in der Zwischenzeit, na? wir sind nicht allein. Na? Mein Spürsystem ist wohl im Eimer. Aber. Buh! Scheißen. Jetzt krieg ich. Boah, die erste. Hammer Drogen? Buffett. Ja. Buff, jet, Buff, jet, jet, Buff. Müssen mer wieder heimnemmen, hilft ja nix. Boah. Naja, hammer schon, können mer verkaufen. Werden mer auch verkaufen müssen. Hey. Na komm. Wie sieht der Plan aus? Ich hab keinen Plan. Heit bin ich planlos. So, da. Jetzt schauen mer uns das Gebäude da noch an. Oh, mei. Ja. Das wollt ich. Und der Pull a RadAway wollt ich, aber irgendwie hab ich jetzt da die falsche Tasten gedruckt. Uah! Schieben. Shit. Da war ich wieder zu voreilig. Geh, komm. Ja, bis wir jetzt rausfinden, was das für, oh Gott, ich sag das. Firebelly Recipe. Na, is wurscht. Was für ein Tonband war das jetzt? Siedlernotiz. Keine Ahnung. Hammer irgendwas, was mer... Die können mer wegtun. Oh. Na bitte. Ja, ich glaub, wir sind da fertig. Liebe Leute, groß und klein. Na. Noch nicht. Wow. Ich glaub, bei H irgendwas mit Holoband der Familie Husky. Da. Hallo? Luke? Ist das Ding an? Ja, Boss. Aufnahme läuft. Okay, gut. Zurück an die Arbeit. Den Rest mache ich allein. Hier spricht Bray Husky. Oberhaupt der Familie Husky und rechtmäßiger Besitzer des Landes, das früher als Haddock Cove bekannt war. Und diese Bänder gehören auch mir. Wir haben genug Holz und Metall aus den Häusern geholt, um einen Außenposten auf dem Wasser zu errichten und uns hier was aufzubauen. Wenn wir das Ding hoch genug machen, werden wir die Biester schon aus großer Distanz sehen. Niemand wird uns mehr überraschen können. Bray Husky. Ende der Aufnahme. Scheiße, Luke, wie stellt man das Teil ab? Da sind eine Million Knöpfe dran. Ach, egal. Ich zieh einfach den Stecker. Die haben sich schon vorbereitet gehabt und dann sind sie wahrscheinlich überfallen worden von die Mirelurks. Oh. Oh. Na, da schau herst. Oh, das haben wir einer. Kapier ich jetzt net. Oh, da können wir doch glatt was kochen. Wenn's uns beliebt und wenn wir sowas dabei hätten, haben. Schau mal an. Sag ja, dass wir was dabei haben. Ah. Sehr gut. Uah! Der leuchtet. Ah, so eine Töle. Na komm. Da hätt ma Bett. Ah, schau. Hier spricht Bray Husky. Das wird wohl meine letzte Aufnahme. Oh, verdammt. Ich kann meine Innereien sehen. Sie kamen von unten. Riesengroße Mirelurks. Jede Menge. Die toten Fische und die Köder müssen sie angelockt haben. Verdammt, mein Bein. Die anderen sind tot. Alle tot. Luke haben sie in Stücke gerissen. Und Rowan wurde schreiend in die Tiefe gezogen. Sein Blick. Oh Gott, sein Blick. Ich wollte Braun holen. Da war nur ein großes Fisch-Menschen-Ding, das seine Überreste gefressen hat. Hat mich am Bauch erwischt, bevor ich einen Schuss abgeben konnte. Mann, der Laden war eine Festung. Wir konnten meilenweit sehen. Verdammte Fischmonster. Ich hoffe nur. Oh Gott! Nein! Es hat mich gefunden! Nein! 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 Zurück! Bleib weg von mir! Oh, verdammt! Nimmt das Ding immer noch auf? Ihr wollt mich ja wohl verarschen! Ruhe in Frieden, mein Freund. Krautköder, Köderkraut, Krautkröder, Kröder. Ohne Krautköder wird das Ganze immer öder. so, okay. Gut. Wechsel der Gezeiten. Un mir sin in die Richtung. Ah, da is widder irgendwas. Ein Schlinger. Da draußen ist was. Ausputz erledigt. Brav, Nick. Oh. Schlingervielfraß. Na bitte, Gorsche, den schnappen mer uns doch glei, oder? Sicher. Lecker. Der hat kein Mob Meat. Ich muss gestehen, dass der Schlinger für den Anfang einmal attraktiver is wie der andere. Willkommen zu deinem letzten Gefecht. Also, und zwar. Das war wohl der letzte. Nö. Da draußen, wir sind wohl nicht allein. Nö. Mann. Au! Mistsau! Ah! Nimm das! Die Luft ist rein, denke ich. Schaut aa gut aus. Ja, ansonsten, mir werden jetzt eh anfangen, sämtliche legendäre Sachen, die mer nicht mehr brauchen, mal eiskalt zum Verkaufen, weil das bringt sich eigentlich nix. Geheimnisvoller Speck. Nö, Buffet will ich sparen. Bissel zumindest. Toll, hammer nix zum Abiwürgen mit. Plus 10 % EP für 2 Stunden. Ja. Aber damit. Erfahrungspunkte sind immer gut. Ich bin ja so ne Erfahrungspunkte-Hure. So, na komm her. Was is da drinnen? Getreu dem Motto: Ist da jemand? Na bitte, Haarklammern. Immer wichtig. Da is unsere Markierung, da müssen wir hin. Verlassen sich zu viele Leute auf Gewalt als Problemlösung. Schau dich um, dann siehst du, wozu das führt. Ja, Nick. Wir leben leider in einer Zeit, da is Gewalt leider gang und gäbe. Hä? Oi. Ja, komm her, mein Freund. Was war das? Boah. Boah. Du Trottel, du! Er spinnt a bissel! Nick! Jetzt sag an, dass der Alte schon wieder liegt, weil dann hau ich ihn nämlich nieder. Ich tue der Welt hier einen Gefallen. Naja. Net unbedingt, wenn ich 90 Prozent der Dings einstecken darf. Todeskrallenhandschuh. Ah ja. Bringt a bissel Schwarzmarkt auf den, ja. Bringt a bissel Geld auf den Schwarzmarkt, hätt ich gesagt. RadAway. Dann verzieren wir uns da noch mit dem Speck, das Dörrfleisch tun wir weg, weil dann können wir nämlich da, dann haben wir nämlich da Platz geschaffen für neues Futter. So. Fäule. Gekochtes Weichschalenfleisch, tun wir da her. Die Gemüsesuppen tun wir da her. Ich mein, sparen müsst ma eigentlich eh net mit die Stimpacks, aber ich tu's halt einfach einmal. Oh. Synth-Flüchtling. Interessant. Hatschi. Gesundheit. Das wär's. Oh. Und sonst gibt's da, da gibt's sonst nix mehr. Nö. Wo is unsere Markierung? Da. Okay. Mal speichern. Ha, leider habe ich meine Badehose vergessen. Mei. Docks von Fringe Cove. Jetzt hast du ein Problem. Gerade als ich dachte, man könnte sich doch noch gütlich einigen. Net unbedingt, Nick. Hat der Mirelurk überhaupt auch die Funktion? Nee, was war's? Das war jetzt ein blödsinniger Gedanke. Ah, da. Schiff. Ein Schiff. Ein Schiffi, also nennt man das dann wohl die Schiffi-Roll. Hi. Wie kann ich die Aludosen übersehen? Das is ja wirklich. Uah! Das is ja, das muss ich anzeigen. Wie kann ich sowas übersehen? Das is ja. Pff. Hammer schon acht. Na, weißt was, wir sammeln noch a bissel weiter. Vielleicht kriegen wir extra Punkte. Ja. Ich bin mir's net sicher, ist das im Hintergrund a Oboe oder ist das a Querflöten? Ich bin mir's net ganz sicher. A Streichinstrument ist es net. Wie schön. Ah! Scheißwaffen. Gibt einen neuen König. Au! Trrt, trrt, trrt. Shit. Jetzt gibt's glei Haue, wirst sehn. Alter, jetzt sammer glei sowas von hin. Da. Das Problem ist, dass der Hund so lang braucht, bis er anfahrt, bis er so richtig anfahrt. An ihren Augen zwängen sieht. Ah! Nick! Danke, Nick, Kumpel, für deine wirklich armselige Hilfe, du Trottel, du. Soll meine Visage wirklich die letzte sein, die du siehst? Ja, haha, hilfst jetzt? Ich seh sie ja nicht mal. Also nicht, dass das eine Option wäre. Ich schwitze ja noch nicht mal, also nicht, dass das eine Option wäre. Allein für den Spruch lieb ich ihn schon. So. Da unten ist noch so a Kasperl drum. Doppelt gemoppelt. Nehmen wir wieder Murdstrom Gaundi. Wo ist der? Pass auf, Lurks im Anmarsch. Ich weiß. So bekommt man den Kühlmittelkreislauf auch in Wallung. Ach, süßes Gesicht. Aber da ist er grad. Da hat ja grad das Zeichen für einen Legendären aufploppt. Wo ist der? Mal, wer da ist. Was hast du noch so drauf? Gute Nacht! Auf den linken Arm gehen wir jetzt da. Nachtaktiv. Wo es Wasser gibt, gibt es auch Mirelurks. Sagte Nick Valentine. Unser Mirelurk Wissenschaftsstudenten, Assistent mit der Genehmigung zum Mirelurk-Tierversuch. So da. Ja, leck mich doch am Buckel. Unser kleiner Freund Dogmeat hat eh schon so viel Teddybären zum Spülen. Da kommt's jetzt auf die paar aa nimmer an. Ah, den hammer schon ausgerammt. Okay. Dann beenden wir jetzt einmal da. Diese etwaig unspektakulär wirkende, nichts schaffende, unkreative. Na, wenn das mal kein Besuch aus der Vergangenheit ist. Episode Fallout 4. Und das nächste Mal werden wir uns mit Nicky Vicky in Richtung dieser einen Markierung begeben. Und dann geht's rund, mein junger Hund. Wir müssen in die Richtung.